Schlafposition ändern und Schnarchen um 50% reduzieren? Das klingt fast zu einfach, um wahr zu sein, aber genau das zeigt die Wissenschaft. Viele Menschen kämpfen nächtlich mit lautem Schnarchen, das nicht nur den Schlaf des Bettnachbarn stört, sondern auch die eigene Schlafqualität beeinträchtigt. Doch die Lösung könnte so simpel sein wie ein Wechsel der Schlafposition. Studien haben gezeigt, dass das Schlafen auf der Seite die Atemwege frei hält und Schnarchen deutlich vermindert. Der Grund? In Rückenlagen neigen Zunge und Gaumen dazu, die Atemwege zu blockieren. Ein kleiner Positionswechsel könnte also nicht nur die nächtliche Geräuschkulisse reduzieren, sondern auch für erholsamere Nächte sorgen. Also, bevor du in teure Schnarchlösungen investierst, probiere einfach mal, auf der Seite zu schlafen und erlebe, wie sich deine Nächte verändern können.